Oh, geil, Digga, es regnet draußen. Oh, Traum. Ich weiß nicht, warum. Aber ich hab hier... Mein Gott, Digga, no way. Ich hab komplett meine Nudeln auf dem T-Shirt. Oh, mein fucking Gott, Alter. Mein Gott, ich bin so ein Körper-Klaus. Das ist ein Zell. Digga, das ist ein übertriebener Hit, Alter. Ey, flugst du immer laut aufs Zell. Dann entspann dich mal, Digga. Ey, das ist ein übertriebener Hit, Junge. Holy shit, Alter. Äh, ja, die Playlist hab ich actually... Keine Ahnung, warum die da ist, Chad. Actually, kein Plan. Schweif mich nie wieder darauf an, alright? Danke. You fucking idiots, shut up. Was? Bro, wir waren doch gar nicht so schnell. Oh, mein fucking Gott, nein. Wir waren doch voll in Ordnung, Bro. Wie viel sind 100 Knoten? Ja, 200 kmh. Ja, ist doch voll in Ordnung. Du, was ist das? Ein Affe? Sieht ein bisschen aus wie ein Affe. Bro, Tony, what the fuck? Alter, Tony, wir sind einfach viel zu ähnlich. Das ist echt unangenehm.